السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Inshallah. Inshallah, in 3 bis 4 Tagen beginnt der gesegnete Monat Ramadan. In diesen Tagen werden die Fastentage aufgrund ihrer Länge, vor allem in den heißen Ländern, sehr schwierig sein. Aber trotzdem muss jeder gesunde, erwachsene Muslim fasten und es ist eine Pflicht für ihn. Es gibt aber Situationen, in denen das Fasten nicht Pflicht ist. Es gibt auch in heißen Ländern einige Arbeiter, wenn es solche Situationen sind, dass sie nicht fasten können, dann gibt es Auswege. Genauso gibt es einige Länder, in denen der Tag 22 oder 23 Stunden lang dauert und nur 1 bis 2 Stunden die Nacht dauert. Das ist auch keine richtige Nacht, sondern bleibt hell oder es dämmert nur. Deswegen wurden diese Jamaats auch dort angewiesen, dass sie gemäß einer Schätzung ihre Sehri und Aftari festlegen können, dass der Fastenbeginn und Fastenbrechen, indem man ungefähr 18 bis 19 Stunden festlegt. Das ist, wenn man etwas weitergeht, sind das die Stunden, die üblich sind. Wenn man dies nicht tun könnte, dann könnte man weder Tahajjud verrichten, noch könnte man Sehri und Aftari machen, noch könnte man Isha und Fajr verrichten. Es gäbe keine richtigen Zeiten dafür. Für solche Orte gibt es einige Jamaats und dort handeln sie gemäß dieser Schätzung. Und die Fastentage, das Fasten ist eine Säule des Islams. Und es ist eine Pflicht, diese Säule zu erfüllen. Über das Fasten gibt es verschiedene kleine Fragen, die gestellt werden. Über die Zeit des Sehri oder Aftari oder über die Krankheit oder über Reisende. Verschiedene Fragen kommen auf. In der Jamaat ist es eine Segnung Gottes, dass jedes Jahr Hunderttausende Menschen der Jamaat beitreten, aus verschiedenen muslimischen
Gruppierungen, aber auch aus verschiedenen außerislamischen Gruppierungen. Auch in verschiedenen islamischen Gruppierungen gibt es Unterschiede und verschiedene rechtliche Rechtsschulen. Und wenn diese Menschen in die Jamaat eintreten, dann sind sie manchmal besorgt oder möchten Fragen stellen, möchten einige Dinge wissen, die sie nicht kennen, oder sie stellen neue Fragen. Genauso gibt es auch einige Menschen aus außerislamischen Gruppierungen, die eintreten in die Jamaat, die noch nichts wissen über den Islam. Für sie muss über die Säulen des Islam müssen sie Bescheid wissen, und Allah hat in dieser Zeit den verheißenen Messias al-Islam als Richter geschickt, der in jeder Hinsicht in der islamischen Lehre Entscheidungen treffen sollte, und dies hat er auch getan, und er hat Lösungen zu allen Problemen bekannt gegeben. In dieser Hinsicht finden wir also in dieser Zeit durch die Worte und durch die Lehren des verheißenen Messias al-Islam Antworten auf unsere Fragen. Ich werde, wie ich gesagt habe, die Fragen, die über die Fastentage gestellt werden, einige Fragen werde ich aufgreifen und die Lehre und die Antworten des verheißenen Messias al-Islam über diese Fragen, was waren seine Urteile, seine Fatwas, das werde ich heute erläutern. Wir sollten wissen, dass in dieser Zeit über die Gebote und die Scharia seine Lehre, die Lehre des verheißenen Messias al-Islam, die Lösung für alle Probleme ist. Denn er ist der Richter. Als erstes sollte man immer wissen, dass Taqwa, die Rechtschaffenheit, die Grundlage für jegliche Taten im Islam ist. Aus diesem Grund muss man auch, wenn es um das Fasten geht, die Taqwa, die Rechtschaffenheit vor den Augen haben und die Aussage des verheißenen Messias al-Islam immer beachten, dass man die Fastentage für Gott mit Wahrhaftigkeit erfüllt. Es gibt einige Fragen, die gestellt werden. Einige Menschen fragen über den Ramadan, stellen zum Beispiel auch verschiedene Kinder diese Frage, dass im Ramadan und im Eid warum wir unsere Eid-Tage oder unser Fastenbeginn anders ist als bei Nicht-Ahmadis. Erstens, das ist kein Prinzip, das wir anders verrichten müssen, dass unbedingt unser Tag ein anderer Tag sein muss. Der Beginn des Ramadan und der Abschluss des Ramadan muss nicht verschieden sein. Und wir tun das auch nicht bewusst, dass wir unbedingt einen anderen Tag festlegen müssen. Es gab verschiedene Jahre, und dies passiert immer wieder, dass wir und andere Muslime am gleichen Tag mit dem Fasten beginnen und am gleichen Tag das Eid feiern. In Pakistan und anderen muslimischen Ländern, wo es diese Komitees gibt, die den Mond sehen seitens der Regierung, wenn sie bekannt geben, dass man den Mond gesehen hat und die Zeugen vorhanden sind, dann richten wir uns daran und beginnen zu fasten. Und schließen unsere Fastentage auch damit und feiern auch das Eid damit. In diesen Ländern, in den westlichen Ländern, gibt es keine Bekanntgabe seitens der Regierung, es gibt keine Mondsichtungskomitees und das wird auch nicht bekannt gegeben. Aus diesem Grund richten wir uns nach der Sichtbarkeit des Mondes, nach der Berechnung der Sichtbarkeit des Mondes
und beginnen so mit den Fastentagen und enden auch so mit den Fastentagen und feiern das Eid. Wenn unsere Schätzung sich als falsch erweist und der Mond vorher sichtbar wird, dann mit vernünftigen Zeugenaussagen von gläubigen Menschen, dass sie den Mond gesehen haben, kann man auch den Ramadan vorher beginnen. Es muss nicht sein, dass die Zeittafel, die veröffentlicht wurde, dass sie endgültig ist. Aber man muss dafür den Mond gesehen haben. Aber zu sagen, dass wir unbedingt ohne Sichtbarkeit des Mondes fasten, weil die Nicht-Ahmadis dies tun, oder Eid feiern, weil die Nicht-Ahmadis dies tun, das ist falsch. Der verheißene Messias a.s. hat in seinem Buch Surma Chashmai Arya dies erläutert. Und er hat die Schätzung und die Berechnung nicht abgelehnt, denn das ist eine Wissenschaft. Aber er hat die Sichtbarkeit des Mondes erläutert. Und der verheißene Messias sagt, Allah hat für die Gebote eine Einfachheit geschaffen und hat einen einfachen Weg gezeigt, dass man nicht in Feinheiten sich begibt. Für die Fastentage hat er nicht gesagt, solange ihr nicht aufgrund der astrophysikalischen Begebenheiten erfahrt, ob es 29 oder 30 Tage sind, sollt ihr nicht fasten. Das heißt, solange die Prinzipien, die von den Astronomen festgelegt worden sind, gemäß einer Schätzung, die Astronomen berechnen dies, sie haben verschiedene Prinzipien festgelegt. Es muss nicht sein, dass wir uns immer daran richten. Und wenn sie ihre Schätzung das sagt, dass wir dann anfangen zu fasten und wir gar nicht uns bemühen sollten, den Mond zu sehen, das ist falsch. Der verheißene Messias hat gesagt, dass ihr die Sichtbarkeit des Mondes sehen sollt, denn es ist wichtig, dass man nicht die Bevölkerung mit diesen Feinheiten der astrophysikalischen Beobachtungen konfrontieren muss. Das wäre nicht gut für normale Menschen. Und es gibt auch verschiedene Fehler, die dabei entstehen können. Deswegen ist es ganz eindeutig und für die Bevölkerung auch sehr einfach, dass man nicht jeden für einen Astrophysiker hält und dass man nicht bloß abhängig bleibt von Astronomen, wann der Mond denn aufgehen wird, sondern wenn man die eigene Sichtbarkeit bedenkt, man darf nicht nur sich auf die wissenschaftliche Berechnung verlassen, sondern man darf nicht mehr als 30 Tage fasten, das ist das Maximum, aber man muss den Mond sehen und wenn er nicht sichtbar ist, dann verlässt man sich auf die Berechnung und darauf, dass man höchstens 30 Tage fastet. Dann sagt der verheißene Messias, man muss auch wissen, dass die eigene Sichtbarkeit des Mondes eine größere Methode ist, eine bessere Methode ist als die reine wissenschaftliche Berechnung, die auf eine Schätzung beruhen. Auch die Regierenden in Europa haben die Sichtbarkeit des Mondes für wichtiger erachtet und haben verschiedene Teleskope und so weiter errichtet. Die Vernünftigen in Europa, die Wissenschaftler haben auch aufgrund der Beobachtung
diesen Zweig der beobachtenden Astronomie geschaffen, statt sich nur auf Berechnungen zu verlassen. Verschiedene Teleskope benutzen sie, um zu sehen, um verschiedene Himmelskörper zu betrachten. Es gibt, wie ich gesagt habe, auch Fehler in Schätzungen und in Berechnungen. Und wenn solche Fehler passieren, zum Beispiel, wenn man den Mond einen Tag vorher schon sieht, als es berechnet wurde, was soll man dann machen? Wenn man einen Tag vorher schon den Mond gesehen hat und es schon bewiesen ist, dass wir ihn gesehen haben, darüber wurde einmal eine Frage an den verheißenen Messias Islam gestellt. Aus Sialkot kam eine Person und fragte, dass man den Mond hier nicht am Dienstag, sondern am Mittwochabend gesehen hat, wobei der Ramadan am Mittwoch schon begonnen hatte. Normalerweise. Und deswegen wurde am Donnerstag hier gefastet. Er fragte, man hätte eigentlich am Mittwoch schon fasten sollen, aber bei uns wurde am Donnerstag begonnen, was sollte man nun tun? Der verheißene Messias Islam sagte, man sollte dann nach dem Monat Ramadan einen Tag mehr fasten, weil man einen Tag zu spät begonnen hat. Genauso, das Sehri ist wichtig für das Fasten, dass man morgens etwas isst vor dem Fasten. Und das ist ein Gebot des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In einem Hadith heißt es, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, ihr sollt in den Fastentagen das Sehri essen, denn darin liegen Segnungen, wenn ihr das Sehri esst. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam pflegte dies auch zu tun und er sorgte auch dafür, dass die Mitglieder der Jamaat, seine Freunde, dies auch taten und er ermahnte sie, das Sehri zu essen. Auch die Gäste, die nach Qadian kamen, für sie wurde für Sehri gesorgt in Qadian. Es gab eine große Sehri-Veranstaltung und es wurde eingerichtet. Hazrat Sahibzada Mirza Bashir Ahmad Sahib Raziyallahu Ta'ala Anhu schreibt hierüber, dass Munshi Zafar Ahmad Sahib Kapur Talvi einmal schriftlich mir mitteilte, dass er in einem Zimmer in der Nähe von Masjid Mubarak war und er aß zu Sehri, als der verheißene Messias des Islam eintrat. Er sagte, er sah mich, wie ich Sehri aß und sagte, sie essen Dal mit Roti, und er holte einen Organisator und sagte, sie sollten doch nicht so etwas zum Sehri servieren. Und der verheißene Messias des Islam sagte, alle Personen, die hier sind, die sind nicht auf der Reise, die sind hier, die wohnen hier und deswegen fasten sie, und frage jeden, was er gerne essen möchte und was er morgens denn gerne isst. Und deswegen sollt ihr genau so für sie kochen, was sie wünschen. Und dann holte der Muntasim für mich noch ein neues Essen, aber ich hatte schon gegessen und das Asan war gerufen. Und Huzur sagte, iss schnell, Asan ist zu früh gerufen worden, das macht nichts, du kannst gerne zu Ende essen. Der verheißene Messias al-Islam, mit ihm das Namaz Tahajjud zu verrichten und das Sehri zu essen, darüber gibt es eine Überlieferung, und Mirza Bashir Ahmad Sahib berichtet, dass Dr. Mir Muhammad Ismail Sahib einmal berichtete, dass im Jahre 1895 ich den ganzen Monat Ramadan in Qadian verbrachte und ich betete das Namaz Tarawih hinter dem verheißenen Messias al-Islam. Es war seine Gewohnheit, dass er die Witr vorher schon verrichtete und später dann das Namaz Tahajjud verrichtete. Und im ersten Rakat betete er Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, bis Aliyul Azim. Und in dem zweiten Rakat betete er die Suratul Ikhlas. Und im Ruku und im Sajda betete er Ya Hayyu Ya Qayyum bi Rahmatika Astaghith. Und er betete dies in einer Stimme, dass ich das hören konnte. Und er aß das Sehri nach dem Namaz Tahajjud und manchmal aß er
so lange, bis das Asan gerufen wurde. Und bis zum Ende des Asan aß er auch manchmal. Und ich sage, er sagt, Mia Bashir Ahmad Sahib sagt, das Problem ist, dass man so lange essen kann, bis die Dämmerung vollständig da ist. Mit Asan hat das nichts zu tun, denn das Asan beginnt mit der Dämmerung und deswegen denken die Leute, dass das Asan die Grenze zum Sehri ist. Aber in Qadian wird sofort, wenn die Dämmerung beginnt, das Asan gerufen und manchmal auch ein paar Minuten vorher aus einem Fehler heraus. Und der verheißene Messias Islam sorgte sich nicht darum, sondern solange die Dämmerung nicht vollständig anbrach, aß er zu Sehri. Und genau das verlangt die Scharia. Man soll nicht nach wissenschaftlichen Berechnungen das Essen beenden, sondern wenn man mit dem Auge die Dämmerung und sieht, dann soll man nicht mehr essen. Und das ist das Wort Tabayyun, das ist auch bezeichnet. Auch im Hadith heißt es, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, dass ihr nicht nach dem Asan von Bilal das Sehri verlassen sollt, sondern bis Ibn Maktum, er war nämlich blind und solange die Menschen selber nicht sagten, jetzt ist der Morgen angebrochen, der Morgen ist angebrochen, solange rief er nicht das Asan. Letztes Jahr hatte ich einem Menschen gesagt, einer Person gesagt, dass er sehr lange das Sehri ist und er betete er machte noch einmal legte noch einmal die Fastentage ein, nachdem ich das sagte, aber wenn das die Zeit war, die er eingehalten hatte, dann ist es in Ordnung, dann ist das kein Problem. Und auch jetzt, jeder kann das überprüfen, man hört das Asan ja nicht hier von den Moscheen, aber wenn man die Dämmerung sieht, der Morgen anbricht, so lange kann man essen. Auf Sehri war der Messias auch ganz besonders gastfreundlich und Mirza Bashir Ahmad Sahib sagt, dass die Frau von Khalifa Rashiduddin Sahib Marhum durch Lajna Imaila Qadian schriftlich mitteilte, dass im Jahre 1903 sie und Dr. Sahib Marhum aus Roorkee kamen. Er hatte 4 Tage frei und der verheißene Messias fragte, während der Reise fasten sie natürlich nicht. Haben sie gefastet? Und wir sagten nein. Und der verheißene Messias gab uns ein Zimmer und Dr. Sahib sagte, wir werden nun fasten. Der verheißene Messias sagte, sehr gut. Dann sagte der verheißene Messias, sie sind auf der Reise. Und er sagte, ich möchte einige Tage bleiben und hier gerne fasten. Der verheißene Messias sagte, gut, ich werde Ihnen Kashmiri Paratha geben. Ich wusste nicht, was Kashmiri Paratha ist. Und als die Sehri anbrach und wir nach dem Tahajjud das Essen serviert wurde, kam der verheißene Messias selbst in unser Zimmer. Das war im unteren Geschoss des Hauses. Und Maulvi Abdul Karim Sahib war im 3. Stockwerk. Seine ältere Frau, Karim Bibi Sahiba, die man Maulviani nannte, war aus Kashmir und sie pflegte gute Parathas zu machen und Huzur hatte sie gebeten, Paratha zu machen und diese warmen, heißen Parathas brachte der verheißene Messias zu uns und sagte, essen Sie in Ruhe. Ich war sehr beschämt und auch Dr. Sahib war sehr beschämt, aber auf unsere Herzen war eine große Wirkung der Liebe des verheißenen Messias und wir waren voller Freude. Und dann wurde der Gebetsruf gerufen und das Asan gerufen und Huzur sagte, essen Sie in Ruhe, wir haben noch genug Zeit. Und dann sagte er, im Heiligen Koran sagte Allah, Kulu washrabu hatta yatabayyanu al-khaytul abyazu min al-khaytil aswade. Ihr sollt min al-Fajr. Das heißt, die Leute, die richten sich nicht danach, sagte der verheißene Messias, aber man soll sich danach richten. Sie können essen, es ist noch genug Zeit und der Muezzin hat vorher schon den Gebetsruf gerufen. Und Huzur blieb stehen und wir aßen weiter und Dr. Sahib sagte,
Hazur, bleiben Sie doch sitzen, wir können selber die Pratas holen, aber Hazur gab uns immer mehr. Und in diesem Essen war ein Salen und einige Savaiya. Man soll gut essen, aber ein Maß muss man einhalten. Nach dem Fasten sollte man auch das Gefühl haben, dass man gefastet hat. Darüber wird über den verheißenen Messias Islam berichtet, Hazrat Muslim oder Anhu sagt, dass Allah sagt, Yuridullahu bikumul yusra, wala yuridu bikumul usr. Allah möchte Einfachheit für euch und nicht Schwierigkeit. Wir wollten nicht, dass ihr einen Glauben annehmt und dann Schwierigkeiten erleiden müsst. Deswegen, sagt Allah, haben wir für euch Fasten festgelegt, damit eure Schwierigkeiten beseitigt werden. Das ist ein Punkt, der einen Gläubigen zu einem Gläubigen macht. Das sollte man immer wissen. Das heißt, Allah möchte für euch Einfachheit und keine Schwierigkeit. Und was ist die Erläuterung von diesem Vers? Die Erläuterung ist, dass dieser Punkt den Menschen zum Gläubigen macht. Im Fastentag hungrig zu bleiben, ist also kein Schaden für den Menschen, sondern ein Vorteil für den Menschen. Wer denkt, dass im Ramadan, dass der Mensch nur hungrig bleibt, der leugnet den Koran, denn Allah hat den Ramadan geschaffen, damit ihr Nahrung zu euch nehmt, die Allah euch gibt. Das ist also das wahre Leben, das Allah uns Essen gibt. Alles andere Essen kann man nicht als Essen bezeichnen, sondern das sind Steine, die den Menschen zugrunde gehen lassen. Ein Gläubiger soll sehen, für wen er ist. Wenn das für Gott ist, dann ist das ein wahres Brot. Aber wenn er das nur für sein Wesen tut, dann ist es kein richtiges Brot. Wenn man das Sehri aufgrund des Gebotes Allahs ist, dann kann man gerne auch gut zu Sehri essen. Dann ist das eine Sache, die man für Allah tut. Und wie der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesagt hat, darin liegen verschiedene Segnungen. Und wenn man nur seinen Magen füllen möchte und gutes Essen zu sich nehmen möchte, weil es einem gefällt, dann ist das für das eigene Nafs, für das eigene Wesen, für das eigene Ich. Und der verheißene Messias sagt, das Kleid, das man für Gott trägt, ist wahrhaft ein Kleid, und das, was man für sein Wesen trägt, ist gar kein Kleid mehr, sondern man ist nackt. Ihr sollt also alles für Gott tun, dann bekommt ihr Einfachheit. Und damit ist auch jenes Argument abgelehnt einiger Leute, die den Ramadan dafür nehmen, um zuzunehmen. Es gibt Menschen, die im Ramadan mehr essen. Sie nehmen nicht ab, sondern nehmen zu. Der verheißene Messias pflegte zu sagen, für manche Menschen ist der Ramadan ein Monat, in welchem wie ein Pferd, der gutes Essen bekommt, und diese Menschen essen viel Mitaya und viel Butter und viel Fett, und sie kommen aus diesem Monat so dick heraus wie ein Pferd, welches sehr vieles zu essen bekommt. Ihr sollt Sehri machen und Iftari machen, denn darin liegen Segnungen, aber ihr sollt nicht nur essen, das ist nicht euer Ziel. Das fördert die Segnung nicht. Ihr sollt das Maß einhalten. Ihr sollt Gutes essen, aber das Maß einhalten. Während der Reise und während der Krankheit soll man nicht fasten. Hazrat Muslim Anhu sagt an einer Stelle, ich weiß und kann mich daran erinnern, dass Mirza Yaqub Beg Sahib, der heute nicht das Bett gemacht hat und einer dieser aller Anführer der Ghair Mubayin ist, er kam und der verheißene Messias, er kam zum Asr, und der verheißene Messias sagte, bitte brechen Sie das Fasten, denn Sie dürfen nicht fasten. Und der verheißene Messias sagte einmal, man sollte die Einfachheit, die Gott geschaffen hat, einhalten, denn die Religion ist nicht dazu da, um Schwierigkeiten auf den Menschen zu bringen. Solche Menschen, die sagen, dass ein Reisender oder Kranker doch fasten kann, wenn er das möchte, ich halte das nicht für richtig, sagte der verheißene Messias. Hazrat Khalifatul Masih Awwal zitierte ein
Ausspruch von Muhyiddin ibn Arabi, der sagte, dass es nicht erlaubt ist, während der Reise und Krankheit zu fasten und man sollte dies noch einmal tun, wenn man dies getan hat. Und der verheißene Messias sagte, ja, genau das glaube ich auch. Das ist auch mein Glaube. Hazrat Muslim und Raziyallahu ta'ala anhu sagt an einer anderen Stelle, er war dabei, eine Rede zu halten und er sagte, dass eine Frage mir gestellt wurde und diese lautet, dass der verheißene Messias al-Islam über das Fasten gesagt hat, dass ein Kranker oder Reisender, wenn diese fasten, dann müssen sie dies nachholen. Und in Al-Fazl, Hazrat Muslim anhu, sagt, dass in Al-Fazl von ihnen, sagt ein Mensch, gesagt wurde, dass Menschen, die zur Jalsa kommen, hier fasten können. Während der Jalsa war das Ramazan und in diesen Tagen wurde bekannt gegeben, dass sie fasten können. Also Muslim sagt, diejenigen, die später fasten, ist auch kein Problem, das können sie auch tun. Darüber sagt also Muslim möchte ich sagen, dass ich keine Fatwa in Al-Fazl veröffentlicht habe. Ja, eine Fatwa des verheißenen Messias al-Islam wurde veröffentlicht. In den ersten Tagen des Khilafats ermahnte ich dazu, nicht zu fasten während der Reise, denn ich hatte den verheißenen Messias al-Islam gesehen, dass er die Reisenden daran hinderte zu fasten. Einmal sah ich, dass Mirza Ayub Beg Sahib im Ramazan kam und er hatte gefastet. Aber während des Asr sagte der verheißene Messias, dass sie das Fasten brechen sollen, weil sie nicht während der Reise fasten dürfen. Und es wurde groß diskutiert darüber. Und Khalifatul Masih wollte, dass die Menschen das verstehen und er zitierte Ibn Arabi. Und also Muslim sagt, dass ich deswegen auch die Menschen ermahnte, nicht zu fasten während der Reise. Aber in einem Ramazan kam Maulvi Abdullah Sonori Sahib während des Ramazan hierher und er sagte, ich habe gehört, dass Sie die Menschen, die von draußen kommen, daran hindern zu fasten, aber hier gab es einen Menschen, der zum verheißenen Messias kam und er sagte, ich möchte hier bleiben und ich möchte während dieser Tage fasten. Soll ich fasten oder nicht? Es gab also einen Reisenden, es gab auch andere Überlieferer, die sagten, dass sie fasteten und der verheißene Messias sagte, ja, sie dürfen fasten, denn Qadian ist die Heimat für Ahmadis. Obwohl Maulvi Abdullah Sahib ein sehr naher Gefährte des verheißenen Messias war, aber ich habe seine Überlieferung nicht allein akzeptiert, sondern ich habe auch Zeugen gesucht und ich habe gesehen, dass der verheißene Messias in Qadian auch den Menschen erlaubte zu fasten, aber während der Ankunft und während der Abreise, an dem Tag der Ankunft, an dem Tag der Abreise, ermahnte er sie nicht zu fasten. Deswegen habe ich meine Meinung geändert und als während der Jalsa Salana die Frage aufkam, ob diese Menschen fasten sollten oder nicht, sagte ein Mensch, dass der verheißene Messias al-Islam während seiner Zeit, dass wenn die Jalsa während der Ramazan kam, hatten wir den Gästen Sehri serviert und deswegen habe ich ihnen erlaubt zu fasten und das ist eine Erlaubnis, die der verheißene Messias al-Islam selbst gegeben hat, ein Urteil, das er selbst gefällt hat. Andere Ulama hatten sogar während der Reise für erlaubt erklärt zu fasten, aber der verheißene Messias al-Islam hat während der Reise nicht erlaubt zu fasten. Und er hat auch gesagt, dass hier in Qadian, wenn ihr hier seid, dann dürft ihr hier fasten. Das darf nicht sein, dass wir eine Fatwa von ihm nehmen und die andere verwerfen. Das wäre genauso wie ein Patan, der die Fiqh immer einhielt und er war ein Schüler und er hatte Fiqh gelernt und er hatte gelernt, dass man während des Gebets keine Bewegungen machen kann, sonst würde das Namas verrichten. Er hatte gelesen, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam einmal eine Bewegung machte. Sagte er, oh, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte gebetet, aber sein Namas ist gebrochen, weil es in Kaduri steht. Und dieser Patan hatte also den heiligen Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam eine Fatwa erlassen oder andere Maulvis. Also Muslim sagt, dass jener, der
eine Fatwa erlassen hat, dass man während der Reise nicht fasten soll, hat aber auch gesagt, dass ihr in Qadian fasten dürft, weil es eure zweite Heimat ist. Das ist also eine Fatwa des verheißenen Messias al-Islam. Es gibt auch andere Gründe dafür. Während man irgendwo ist, und darüber sagt Sarwar Shah Sahib, dass über die Fastentage der verheißene Messias sagte, wenn jemand mehr als 3 Tage lang irgendwo bleiben möchte, dann soll er fasten. Und wenn er weniger als 3 Tage bleibt, dann soll er nicht fasten. Und wenn er in Qadian weniger Tage bleiben will, aber fastet, dann braucht er nicht noch einmal zu fasten, weil Qadian die zweite Heimat der Ahmadis ist. Deswegen könnt ihr dort auch, wenn ihr weniger als 3 Tage bleibt, dann könnt ihr dort auch fasten. Aber an anderen Orten sollt ihr, wenn ihr weniger als 3 Tage bleibt, nicht fasten. Ein Reisender oder ein Kranker soll nicht fasten. Darüber gibt es eine Überlieferung, dass der verheißene Messias al-Islam erfuhr, dass jemand aus Lahore, Sheikh Muhammad Chittu Sahib, kam und auch andere Personen. Und aufgrund seiner Gastfreundschaft kam er hinaus und wollte die Menschen treffen, diejenigen, die kamen. Viele Menschen waren in der kleinen Moschee da, in der Masjid Mubarak. Und als der verheißene Messias Islam hinauskam, kamen die Khudam und kamen zu ihm. Und er sah Sheikh Sahib und sagte nach dem Salam, ob es ihm gut geht. Er war ein alter Bekannter. Und er sagte, Alhamdulillah, mir geht es gut. Der verheißene Messias Islam sagte zu Qureshi Sahib, dass er für ihn sorgen soll, dass er kein Leid erfährt und dass er zu essen bekommt, und du sollst mir Najmuddin sagen, dass er ihm servieren soll, was er mag. Hakim Sahib sagte, ja, ich werde dafür sorgen. Und der verheißene Messias Islam fragte den Gast, haben Sie gefastet? Er sagte, ich habe gefastet. Er war kein Ahmadi. Der verheißene Messias Islam sagte, man sollte dem heiligen Koran folgen, auch wenn er eine Einfachheit gegeben hat, denn das ist auch Taqwa. Und der heilige Koran hat gesagt, dass ein Reisender oder ein Kranker nicht fasten soll, deswegen sollte man das einhalten. Der verheißene Messias sagte, ich habe gelesen, dass viele sagen, dass während der Krankheit und Reise, wenn jemand fastet, dass es sogar eine Sünde ist, weil man ja das Wohlgefallen Allahs erlangen möchte und nicht etwas tun will, was man selber tun will. Man sollte Allah gehorchen, und das ist wahre Taqwa, und man soll nicht eigene Erklärungen dafür geben. Er hat das Gebot erteilt, Man kana minkum marisan aw ala safarin faidatum min ayyamin ukhar. Wer immer von euch auf Reise ist oder krank ist, der soll diese Tage nachfasten. Es gibt nicht eine Definition, welche Reise oder welche Krankheit. Und der verheißene Messias sagte, wenn ich auf einer Reise bin oder krank bin, dann faste ich nicht. Und der verheißene Messias sagte, ich bin heute krank und habe heute nicht gefastet. Und ich bin hinausgegangen, weil ich dadurch mich besser fühle. Wollen Sie auch mit mir? Und Baba Chittu sagte, nein, ich möchte nicht. Es gibt das Gebot, aber ich habe doch auch keine Schmerzen in der Reise erfahren. Warum soll ich nicht fasten? Der verheißene Messias sagte, das ist Ihre Meinung, aber der Koran hat nicht gesagt, dass ihr eine schmerzvolle Reise oder eine nicht schmerzvolle Reise habt, dann fasten sollt oder nicht fasten sollt, sondern man sollte das Wohlgefallen Allahs suchen, und sie sind auch alt geworden und sie sollten das Wohlgefallen Allahs suchen. Und er sagte, ich bin genau deswegen gekommen, damit ich von ihnen Nutzen ziehe. Wenn das der wahre Weg ist,
nicht, dass wir sterben, ohne den rechten Weg gefolgt zu haben. Und der verheißene Messias sagte, ja, Sie haben recht. Und er sagte, ruhen Sie sich aus, ich komme gleich. Es wurde über den Kranken und Reisenden erzählt und Maulvi Nuruddin Sahib dann nur sagte, dass Sheikh Ibn Arabi gesagt hat, dass ein Kranker oder ein Reisender nachfasten soll, wenn er krank oder auf der Reise ist, weil das eine Pflicht ist, denn Allah hat gesagt, Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatum min ayyamin ukhar, ihr sollt diese Fastentage nachfasten. Wer immer von euch krank ist oder auf Reise ist, der soll nach dem Monat Ramadan diese Tage erfüllen. Allah hat nicht gesagt, dass ein Kranker oder ein Reisender, wenn er das selber entscheidet, dass er in diesen Tagen gerne fasten soll und dass er dann später nicht mehr fasten braucht, sondern Allah hat gesagt, er soll später seine Fastentage vervollkommnen. Das ist auf jeden Fall Pflicht, später zu fasten. Wenn er das trotzdem selber tut während der Reise und Krankheit fastet, dann tut er das aus eigenem Interesse, aber er kann nicht dadurch das Gebot Allahs auflösen, dass er nach dem Monat Ramadan nochmal weiter fasten soll, diese Tage. Der verheißene Messias sagt, jemand, der auf Reise ist oder krank ist und trotzdem fastet, er gehorcht Gott nicht, denn er ist ungehorsam, denn Allah hat gesagt, ihr sollt nicht fasten, wenn ihr auf Reise seid oder krank seid, ihr sollt später fasten. Man sollte diesem Gebot Gottes Folge leisten, denn Erlösung kann man nur durch Segnungen erlangen und nicht durch eigene Taten und indem man seine eigenen Taten zwanghaft erfüllt. Allah hat nicht gesagt, dass ihr dadurch Erlösung erlangen könnt. Allah hat nicht gesagt, wenn ihr wenig krank seid oder sehr krank seid oder wenn ihr eine kleine Reise habt oder große Reise habt, sondern das ist ein allgemeines Gebot und man sollte dieses einhalten. Wenn ein Reisender oder Kranker fastet, dann gehorcht er Gott nicht. Und er soll später fasten. Hazrat Sahib Sadam Bashir Ahmad Sahib sagt, Mir Rahmatullah Sahib, Sohn von Abdullah Sonori Sahib, berichtet, dass einmal der verheißene Messias nach Ludhiana kam. Es war der Monat Ramadan und wir legten das Fasten ein und gingen nach Ludhiana und der verheißene Messias fragte meinen Vater oder einen anderen, ich kann mich nicht mehr daran erinnern, dass das alles fastende Menschen sind. Hazur sagte mir, Abdullah, Allah hat nicht nur geboten zu fasten, sondern auch geboten, während der Reise nicht zu fasten. Und nach dem Zohar sagte der verheißene Messias, ihr sollt alle das Fasten brechen. Und deswegen nach dem Zohar brachen wir das Fasten. Sahib Sadam Mirza Bashir Ahmad Sahib hat überliefert, dass mir Abdullah Sonori Sahib überlieferte, dass während des Ramadan ein Gast zum verheißenen Messias kam und er hatte das Fasten eingelegt und fast der ganze Tag war vorbei und es war nach dem Asr. Hazrat Sahib sagte, sie sollen das Fasten brechen. Er sagte, Huzur, das sind doch nur ein paar Minuten. Warum soll ich jetzt brechen? Huzur sagte, sie können nicht mit Zwang Gott zufriedenstellen. Man kann Gott nicht mit Zwang zufriedenstellen, sondern mit Gehorsam. Sie sollen gehorchen. Und wenn Allah gesagt hat, ein Reisender soll nicht fasten, dann sollte man dies nicht tun. Und daraufhin brach er sein Fasten. Und genauso Munshi Zafar Ahmad Sahib Kabur Talvi erzählt, dass einmal er und Munshi Arure Khan Sahib und Muhammad Khan Sahib aus Ludhiana beim verheißenen Messias war. Es war der Monat Ramadan und ich hatte gefastet und meine Gefährten hatten nicht gefastet. Als wir zum verheißenen Messias kamen, war nur noch wenig Zeit zum Sonnenuntergang. Die Sonne neigte sich zum Untergang und jemand sagte, Zafar Ahmad hat gefastet. Hazrat Sahib ging sofort hinein, holte ein Glas Sharbat und sagte, du sollst trinken und du sollst das Fasten brechen. Während der Reise darfst du nicht fasten. Ich gehorchte und trank und weil ich danach aber in Qadian verweilte, weil ich dort einige Tage verweilte, fastete ich dort in den nächsten Tagen und während des Aftari kam der verheißene Messias mit 3 Gläsern und wir wollten das Fasten öffnen und brechen.
das Fasten vollenden, weil er in den nächsten Tagen dort verweilte, durfte er fasten. Und einmal in diesen Fastentagen sagte der verheißene Messias, er kam zum Iftari und holte 3 große Gläser auf einem Tablett mit Scherbat, und wir wollten das Fasten vollenden und brechen. Und ich sagte, Huzur Munshi Rode Khan Sahib, was soll er mit einem Glas machen? Was soll er denn damit machen? Der verheißene Messias lächelte und ging hinein und holte eine große Flasche von Sharbat und ließ Munshiji trinken. Munshi Sahib dachte, dass er von der Hand des verheißenen Messias trank, und deswegen trank er immer weiter, den großen Krug leer. Und Mirza Bashir Ahmad Sahib überliefert, dass Malik Mullah Bakhsh Sahib Pensioner über Maulvi Abdurrahman Mubashir Sahib berichtete, dass einmal der verheißene Messias während des Monats Ramadan in Amritsar war, und er hatte einen Vortrag Mir Madram Pal dort. Der verheißene Messias hatte nicht gefastet, und während des Vortrags hatte Mufti Fazlur Rahman Sahib einen Tee vorbereitet, und Huzur kümmerte sich nicht darum. Dann ging er noch weiter vor, aber der verheißene Messias trank trotzdem nicht. Und Mufti Sahib legte das Glas sehr nah am verheißenen Messias, und dann trank der verheißene Messias, und die Leute sagten, was ist hier los? Das ist euer Respekt gegenüber dem Ramadan, ihr fastet nicht, und beleidigte den verheißenen Messias, und der verheißene Messias ging nach dem Vortrag hinaus, und die Kutsche kam, und der verheißene Messias ging hinein, und die Leute wollten Steine werfen und warfen mit den Steinen, und das Fenster brach, aber der verheißene Messias erreichte sein Ziel. Und später hieß es, dass die Redem, die Molvis sagten, heute haben die Leute den Mirza zum Propheten gemacht. Und er sagt, ich habe das selber nicht gehört, aber ein anderer hat das gehört. Und wir gingen mit Maulvi Nuruddin Sahib hinaus und sagten, die Leute werfen mit Steinen. Warten Sie einen Augenblick. Also Khalifatul Masih Awwal sagte, er ist schon weg, der beworfen wurde. Wer bin ich denn, der beworfen wird? Maulvi Fazlur Rahman Sahib hatte den Tee vorgelegt, und das war der Grund, warum das passierte. Und alle sagten, warum hast du dies getan? Jeder Ahmadi sagte, du hast es jetzt zu verantworten, warum hast du dies getan? Und der Überlieferer sagt, auch ich sagte zu ihm, warum hast du dies getan? Und er war sehr besorgt. Und später, Mir Abdul Khalik Ahmadi sagte zu mir, als das dem verheißenen Messias Islam vorgelegt wurde, dass Mufti Sahib einfach so ihren Vortrag kaputt gemacht hat, sagte er, nein, Mufti Sahib hat nichts Falsches gemacht. Es ist ein Gebot Allahs, dass ihr während der Reise nicht fasten sollt. Ich habe dieses Gebot eingehalten, und durch meine Praxis hat sich dieses Gebot Gottes noch weiter offenbart. Und als Mufti Sahib dies hörte, sagte, dass Mufti Sahib sehr mutig wurde und sehr zufrieden war. Hazrat Sahib Zada Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt, dass Dr. Mir Muhammad Ismail Sahib einmal berichtete, dass in Ludhiana der verheißene Messias gefastet hatte, als er krank wurde und sehr krank wurde, und der Sonnenuntergang war sehr nah, aber er brach das Fasten. Er nahm immer gemäß der Scharia den einfachen Weg, der mit der Scharia vereinbar war. Und Hazrat Aisha hat überliefert, auch über den heiligen Propheten Muhammad das Gleiche, dass er zwischen 2 Wegen immer den einfachen Weg nahm. Wenn er die Wahl hatte zwischen 2 Wegen, nahm er immer den einfachen Weg. Und manchmal kommt der Ramadan in einem Wetter, in einem Klima, dass die Landwirte zum Beispiel eine harte Arbeit machen müssen oder ihren Acker machen müssen oder ernten müssen. Genauso gibt es Arbeiter, die harte Arbeit
leisten müssen und nicht fasten können. Und diese Frage wurde gestellt, was soll man da tun? Der verheißene Messias al-Islam antwortete, Al-Amalu bin Niyat, die Werke werden gemäß ihren Absichten belohnt. Jeder soll gemäß Taqwa entscheiden, in welcher Lage er ist. Und wenn er fasten kann, dann soll er dies tun. Und wenn er nicht fasten kann, dann ist er wie ein Kranker und dann soll er später, wenn es geht, fasten. Vor allem während der Sommertage, wenn es sehr heiß ist und in diesen Ländern die Arbeiter draußen arbeiten müssen. Vor allem das muss man beachten, dass sie später auch fasten können, wenn sie das nicht tun können, während der Fastentage. Darüber sagte der verheißene Messias, das bedeutet, dass jemand, der nicht die Kraft hat, dass er dies nachholen kann. Über die Tage, die man nicht fasten konnte oder Leute, die nicht fasten können, darüber sagt der verheißene Messias über die Fidya. Einmal fragte ich mich, sagt der verheißene Messias, warum die Fidya festgesetzt wurde. Und ich erfuhr, dass das deswegen festgelegt wurde, damit man die Kraft erlangt zu fasten. Denn Allah gibt die Kraft zu fasten. Und man sollte alles von Allah verlangen. Allah ist der Mächtige. Wenn er möchte, dann kann er auch einem Kranken ermöglichen, die Kraft geben, dass er gesund wird und wieder fasten kann. Und das ist die Fidya, dass ihm die Kraft gewährt wird. Und die bekommt man nur durch die Segnungen Gottes. Für mich ist also, in meinen Augen sollte man also beten, oh Allah, das ist ein gesegneter Monat und ich kann nicht fasten. Und ich weiß nicht, ob ich nächstes Jahr noch leben werde oder nicht, oder ob ich das nachholen werde oder nicht. Deswegen sollst du mir die Kraft geben, dass ich das tun kann. Dann gibt Allah ihm die Kraft in seinem Herzen. Also Muslim anhu sagt, dass man durch die Fidya nicht einfach das Fasten ersetzen kann, sondern Fidya bedeutet, dass man bedauert, dass man nicht fasten konnte aufgrund eines Gebotes und mit den anderen Muslimen. Und dann gibt es zwei verschiedene Wege. Es kann temporär sein oder es kann sein, dass man nie mehr fasten kann. Aber Fidya sollte man in beiden Situationen zahlen. Egal, ob jemand Fidya gibt oder nicht, wenn er nach 1, 2 oder 3 Jahren fasten kann und gesund wird, dann sollte er auf jeden Fall wieder fasten. Außer, dass nach seiner Gesundheit wieder er krank wird und nicht mehr fasten kann. Aber jeder, der jemand anderem Essen geben kann, ob er Reisender ist oder kranker ist, für ihn ist es Pflicht, dass er einem Weisen Essen gibt und in anderen Monaten wieder fastet. Das war der Glaube des verheißenen Messias. Er gab immer die Fidya, und legte auch die Fastentage, er holte die Fastentage auch immer nach und das war auch das, wozu er immer andere ermahnte. Eine Frage wurde dem verheißenen Messias gestellt, dass derjenige, der nicht fasten kann, ob man dann einem Weisen etwas zu essen geben kann, soll man das in Qadian auch im Yatim-Pfand zahlen? Geht das? Ob das erlaubt ist? Der verheißene Messias sagte, das ist gleich, ob ihr selber in eurer Stadt jemanden zum Essen gebt oder ob ihr das im Fonds einzahlt, das ist gleich, das könnt ihr machen, wie ihr wollt. Man kann das auch selber tun, man kann es auch weitergeben. Wenn man ohne Absicht isst, dann bricht das Fasten nicht. Ein Mensch stellte die Frage per Brief, dass ich ohne zu wissen, ohne Absicht einfach aß und als ich draußen war, sah ich, dass schon der Morgen angebrochen war. Muss ich jetzt wieder fasten? Ich habe zu lange das Seri gemacht. Der verheißene Messias sagt, wenn ihr das unbewusst gemacht habt, dann müsst ihr nicht noch einmal nachholen, sondern das ist kein Problem. Wann soll man mit dem Fasten beginnen? In welchem Alter? Viele Kinder stellen diese Frage, auch Erwachsene. Also Muslim anhu sagt, ihr sollt wissen, dass die Scharia die Kinder verboten hat zu fasten, aber wenn sie erwachsen werden, dann soll man ihnen antrainieren, dass sie fasten sollen. Und er sagt, soweit ich mich daran erinnern kann, hat der verheißene Messias mir
im Alter von 12 oder 13 Jahren die Erlaubnis gegeben, einmal zu fasten. Aber es gibt verrückte Leute, die auch Kindern im Alter von 6 oder 7 Jahren sagen, die sollen fasten und denken, dass sie dadurch Lohn erhalten. Das ist Sulm, das ist Unrecht. Und das ist ein Alter, in dem sie erwachsen werden, das darf man nicht tun. Aber es gibt ein Alter, wo man reif wird und bald wieder fasten soll. Da sollte man die Kinder antrainieren zu fasten. Und der verheißene Messias al-Islam durch seine Erlaubnis und Praxis kann man im Alter von 12, 13 Jahren antrainieren. Und jedes Jahr äh, bis zum Alter von 18 Jahren sollte man antrainieren. Und meines Erachtens ist das Alter von 18 Jahren das Alter der Reife und dann soll man komplett fasten. Und da muss man sagen, ich hatte im Alter von 12 oder 13 Jahren durfte ich das erste Mal einen Tag nur fasten. Das war nur ich hatte unbedingt das Bedürfnis zu fasten. Ich wollte fasten, aber die Eltern sollen die Kinder daran hindern, im Kindesalter zu fasten. Aber im Alter von 12, 13 Jahren kann man ihn langsam antrainieren zu fasten. Während der Kindheit sollen die Eltern die Kinder also daran hindern zu fasten, aber wenn sie reif werden, dann sollen sie ermutigen zu fasten. Und sie sollen auch schauen, dass sie nicht zu viel fasten, die Kinder. Und auch die Menschen sollten nicht sagen, warum das Kind nicht fastet, weil wenn das Kind in so einem jungen Alter schon fasten würde, dann könnte er später nicht mehr fasten, wenn er erwachsen ist. Und es gibt auch Kinder, die schwach sind. Ich habe auch einige Kinder im Mulakat gesehen, die 15 Jahre alt sind, aber sie sehen aus, als ob sie 7, 8 Jahre alt sind. Es gibt auch Kinder, die zu mir kommen. Und ich glaube, dass diese Kinder erst im Alter von 21 Jahren fasten können. Aber ein reifer, ein gesundes Kind kann vielleicht auch im Alter von 15, 16 wieder anfangen zu fasten. Aber wenn man jetzt nur meine Worte, also Muslim sagt, wenn man jetzt nur meinen Worten folgt, dass man im Alter von 18 Jahren fasten muss, dann ist es ein Sulm gegenüber sich selbst und nicht gegenüber Allah oder mich, weil jeder gemäß seiner Gesundheit das festlegt und weder in dieses Extrem soll man gehen, noch in das andere. Hazrat Nawab Mubaraka Begum Sahiba, welche die ältere Tochter des weißen Messias al-Islam war, sie sagt, vor der Reife, vor dem reifen Alter, wollte der verheißene Messias al-Islam nicht, dass wir fasten. Hazrat Ammajan ließ mich einmal zum ersten Mal fasten und lud alle ein zum Iftar. Und nach 2 oder 3 Ramadan fastete ich wieder und sagte dem verheißenen Messias al-Islam, dass ich heute gefastet habe. Und der verheißene Messias war im Hujra, im Zimmer. Er hatte 2 Bahnen. Und Hazrat Ammajan hatte dies. Er gab mir ein Bahn und sagte, du bist schwach, du kannst noch nicht fasten. Du sollst das Fasten brechen. Ich aß das Bahn, aber auch meine Freundin Saleha hatte gefastet. Auch ich sagte, bitte lassen Sie sie auch brechen. Und er sagte, ja, ruf sie. Sie kam und Masih Islam gab ihm das zweite Bahn und sagte, du darfst nicht fasten. Ich war 10 Jahre alt, sagt Hazrat Nawab Mubaraka Begum Sahiba. Genauso gibt es Fragen über das Tarawi-Gebet. Akmal Sahib von Goliki schrieb an den verheißenen Messias al-Islam, dass man im Ramazan nachts aufstehen soll und beten soll, aber die Arbeiter und Bauern und Landwirte, die können dies nicht tun. Wenn sie nach dem Isha 11 Rakat Tarawi verrichten würden, ob das erlaubt ist. Der verheißene Messias al-Islam sagte, kein Problem, das können sie tun. Über das Tarawi wurde gesagt, dass, wenn das Tahajjud ist, ob man 20 Rakat verrichten soll. Weil der verheißene Messias al-Islam sagte, der heilige Prophet Muhammad al-Islam hat 8 Rakat verrichtet und auch während Tahajjud verrichtete er 8 Rakat und das ist besser. Aber man kann dies auch, es ist besser, dass man das zum Tahajjud macht, aber man kann dies natürlich auch im ersten Teil der Nacht verrichten als Tarawi. Es ist erlaubt. In einer Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet Muhammad dies in der ersten Teil der Nacht tat, aber der heilige Prophet Muhammad folgte den 8 Rakat, das war seine Sunna, seine Praxis, diese 20 Rakat und so weiter, die kamen erst später.
Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seine Praxis war, dass er 8 Rakat verrichtete. Tahajjud. Ein Mensch schrieb an den verheißenen Messias sallallahu alaihi wasallam und er fragte, wie man während der Reise beten soll und was man mit Trabi machen soll. Der verheißene Messias sallallahu alaihi wasallam sagte, während der Reise kann man Trabi verrichten, das ist Sunnah. Man kann auch alleine zu Hause verrichten, denn Trabi ist wie Tahajjud, das ist kein neues Gebet. Witr könnt ihr beten, wie ihr tut, wie ihr es tut. Das waren einige Dinge über den Ramadan, die ich erläutert habe. Möge Allah uns die Kraft geben, mit Taqwa und dem Wohlgefallen Gottes immer vor Augen den Fastenmonat Ramadan zu verbringen und daraus Nutzen und Segnungen zu ziehen. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله